Okay. Ja. Wir starten heute, wir machen weiter in unserer Serie zum Galaterbrief. Oh. Mein Töffel ist abgegangen. Moment. Wir starten weiter in unserer Serie zum Galaterbrief und wir gehen heute ins vierte Kapitel. Und ich habe vor 4 Wochen die Predigtserie gestartet und ich habe von einem Töffel erzählt. Ich habe das Bild eingeblendet von einem Töffel. Ich habe gedacht, das ist ein Bild, das man nie mehr vergessen darf, darum muss ich jetzt ein richtiges Töffel mitnehmen. Und ich habe Janik gesagt: „Janik, ich brauche ein Töffel und ich will auf die Bühne fahren mit dem Töffel. Wir brauchen eine Rampe.“ Und dann hat der Janik, der ist ja Programmer bei uns, gesagt: „Hey, gute Nachricht! Ich kann eine Rampe organisieren, aber die Rampe ist nur 30 cm breit.“ Genau, und ich hoffe, ich schaffe es. Wenn ich es nicht schaffe, dann wird es eine kurze Predigt. Dann, die Band ist vorbereitet, wir machen eine längere Worship-Zeit. Und meine Frage ist, wie komme ich am besten dort rauf? Muss ich das mit dem Motor machen oder mit meinem Pedal? Das Töffel hat so Pedal und der Motor ist gerade abgegangen, das ist ein schlechtes Zeichen, weil ich will es eigentlich mit dem Motor probieren. Das heißt, ich muss jetzt nochmal schnell anstellen. Moment schnell. Oh, ich fahre eben nicht Töffli normalerweise, also dass ihr das wisst. Das sieht man das genau. Also. Also, bitte mir das Bein nicht stellen, gell? Genau. Ja, gut. Ich bin noch nie so nervös vor einer Predigt wie heute. Wenn ich euch erzählen würde, wenn ich das erste Mal ein Töff gefahren bin, dann, genau, ich bin einmal mal in Bali gewesen. Sorry, das hat nichts mit meiner Predigt zu tun, aber ich bin in Bali zum ersten Mal eine Rolle gefahren und dort fahren alle mit dem Roller rum und ich habe keine Prüfung, nichts, keine Ahnung. Und die haben dann gesagt, bin ich so zu einem Einheimischen, da hast du Töffel können mieten und dann hat er gesagt: „Do you know how to drive?“ Und ich so: „Yeah.“ Und dann hat er mich gefragt, ob ich versichert bin. Und dann habe ich gesagt: „Nein.“ Und dann hat er mir gesagt: „If you break it, you pay it.“ Und ich so: „Okay. Wenn du es kaputt machst, musst du zahlen.“ Und dann bin ich dort los, ich keine Ahnung, und bin ich losgefahren und ihr kennt es ja, wenn dann es Gas gibt, oder? Dann hat es mich so zurückgezogen und ich hat das Gasding gerade hinterher und ich bin ab der Straße abgekommen, in den Graben runter. Und ich habe es gerade noch so aufgeschafft und ich höre ihn hinter schreien: „Hey!“ Und ich bin einfach weggefahren. Genau. Das war meine Töffli-Prüfung. Galaterbrief. 40 Kapitel sind wir heute.